أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute beginnt die Erwähnung über Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Hazrat Abu Bakrs Name lautete Abdullah und Usman bin Amir war der Name seines Vaters. Seine Kunia war Abu Bakr, sein Titel. Die Namen, die ihm zugeschrieben wurden, bzw. seine Titel waren Atiq und Siddiq. Es ist geschrieben, dass er 2 Jahre und 6 Monate nach dem Jahr Amul Fil geboren ist, das heißt 573 nach Christus. Der Name von Hazrat Abu Bakr, wie ich bereits erwähnte, war Abdullah. Er gehörte dem Stamm der Quraysh Banu Taym bin Murrah an. In der Zeit der Unwissenheit, also der Zeit der Jahiliya, lautete sein Name Abdul Kaaba, den der heilige Prophet sallam zu Abdullah änderte. Sein Vater hieß Usman bin Amir und seine Kunia war Abu Qahafa. Laut einer Aussage war der Name seiner Mutter Salma bin Sacht bin Amir und ihre Kunia war Ummul Khair. Gemäß einer anderen Aussage war der Name seiner Mutter Layla bint Sakhr. Der Stammbaum von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu verbindet sich mit dem des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in der 7. Generation beim Namen Murrah. Ebenso ist die Mutter von Hazrat Abu Bakr väterlicherseits und auch mütterlicherseits in der 6. Generation mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verwandt, wenn man sich den Stammbaum betrachtet. Ummul Khair, die Mutter von Hazrat Abu Bakr und die Ehefrau von Abu Qahafa, also dem Vater von Hazrat Abu Bakr, war die Tochter seines Onkels. Sie war also die Tochter des Onkels von Abu Qahafa. Die Eltern von Hazrat Abu Bakr haben nach seinem Tod sein Vermögen geerbt. Nach dem Tod von Hazrat Abu Bakr ist zuerst seine Mutter verstorben und anschließend ist der Vater von Hazrat Abu Bakr im 14. Jahr nach der Hijra im Alter von 97 Jahren verstorben. Beide, der Vater und die Mutter von Hazrat Abu Bakr, erhielten die große Ehre, den Islam anzunehmen. Die Begebenheit der Konversion seines Vaters ist wie folgt. Sein Vater hatte bis zum Sieg über Mekka nicht den Islam akzeptiert. Zu diesem Zeitpunkt war er bereits erblindet. Als beim Sieg über Mekka der heilige Prophet in die heilige Moschee Masjid al-Haram ging, brachte Abu Bakr seinen Vater zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam.
Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn sah, sagte er: O Abu Bakr, du hättest diesen älteren Mann zu Hause lassen sollen. Ich wäre selbst zu ihm gekommen. Daraufhin sagte Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu: O Prophet Allahs, er verdient es eher, dass er zu ihnen kommt und nicht, dass sie zu ihm gehen. Also Abu Bakr radhiyallahu anhu gab dem Vater neben dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Platz. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam führte seine Hand zu seiner Brust und sagte: Nehmen Sie den Islam an, Sie werden Schutz und Frieden finden. Daraufhin hat Abu Quhafa den Islam angenommen. Also Jabir bin Abdullah berichtet: Abu Quhafa wurde in den Tagen des Sieges über Mekka zum heiligen Propheten zusammengebracht. Sein Kopfhaar und die Haare seines Bartes waren vollständig weiß, ähnlich wie des Sarama. Über Sarama wird gesagt, dass es eine weiße Blume war, die auf den Bergen gewachsen ist. Kurzum, seine Haare und seine Barthaare waren vollständig weiß. Der heilige Prophet sagte: Ändere es in eine andere Farbe. Mit anderen Worten meinte er, dass die Haare gefärbt werden sollen. Indes soll er es nicht schwarz färben. Dies heißt nicht, dass die Farbe schwarz etwas Übles ist. Vielmehr ist es möglich, dass er dachte, dass in diesem Alter es nicht angemessen sei, die Haare vollständig in schwarz zu färben. Nun, er sagte, dass die Haare gefärbt werden sollen. Die Mutter von Hazrat Abu Bakr gehörte zu jenen, die den Islam in der frühislamischen Zeit angenommen hatten. In Sirat al-Halbiyya ist es folgendermaßen erwähnt: Zu der Zeit, als der heilige Prophet zu Dar Arqam ging, damit er dort und seine Gefährten in Verborgenheit Gottes gedenken können, betrug die Anzahl der Muslime lediglich 38. Hazrat Abu Bakr bat den heiligen Propheten zu diesem Zeitpunkt zur Masjid al-Haram zu gehen. Der heilige Prophet sagte: O Abu Bakr, unsere Anzahl ist sehr gering. Jedoch bestand Hazrat Abu Bakr darauf, sodass der heilige Prophet schlussendlich mit all seinen Gefährten zum Masjid al-Haram gegangen ist. Dort hielt Hazrat Abu Bakr vor den Leuten und in der Anwesenheit des heiligen Propheten eine Ansprache. Hazrat Abu Bakr hat in seiner Ansprache die Menschen zu Allah und seinem Propheten aufgerufen. Daher ist er nach dem heiligen Propheten der erste Redner, der die Menschen zu Gott aufgerufen hat. Daraufhin gingen die Götzendiener los, um Hazrat Abu Bakr und die Muslime zu schlagen. Sie schlugen die Muslime auf grausame Weise. Hazrat Abu Bakr wurde unter den Füßen getrampelt und sehr hart geschlagen. Utbah bin Rabi'a schlug Hazrat Abu Bakr mit solchen Schuhen, die doppelt geledert waren. Er schlug damit so hart auf das Gesicht von Hazrat Abu Bakr, dass man aufgrund der Schwellung nicht einmal die Nase erkennen konnte. Die Leute vom Stamm Banu Taym eilten zur Hilfe und befreiten Hazrat Abu Bakr von den Götzendienern. Sie wickelten Abu Bakr in ein Tuch, nahmen ihn mit zu sich nach Hause. Sie zweifelten nicht daran, dass Hazrat Abu Bakr verstorben ist. Danach kehrten die Leute von Banu Taym zurück und gingen in die Kaaba und sprachen: Bei Gott, wenn Abu Bakr stirbt, werden wir Utbah bin Rabi'a töten. Danach kehrten sie zurück zu Abu Bakr. Die Leute von Banu Taym und sein Vater Abu Quhafa versuchten mit Hazrat Abu Bakr zu sprechen, doch da Hazrat Abu Bakr bewusstlos war, konnte er nicht antworten. Am Abend war Hazrat Abu Bakr wieder in der Lage zu sprechen und das Erste, was er fragte, war, wie es dem heiligen Propheten gehe. Er fragte dies immer wieder, da die Menschen ihm nicht antworteten. Dann sagte seine Mutter: Bei Allah, ich weiß nicht, wie es deinem Freund geht.
Hazrat Abu Bakr sprach zu seiner Mutter, dass er zu der Schwester von Hazrat Umar namens Jamil gehen solle, welche den Islam schon angenommen hatte, dies jedoch verborgen hielt. Sie solle Jamil nach dem Zustand des heiligen Propheten fragen. So ging die Mutter zu Jamil, sprach zu ihr, dass Abu Bakr nach Muhammad bin Abdullah fragt. Sie antwortete, dass sie weder Muhammad kenne noch Abu Bakr. Danach fragte Jamil sie, ob sie mit ihr gehen könne. Die Mutter bejahte dies. Sie beide gingen zu Hazrat Abu Bakr und Jamil sah den verletzten Abu Bakr auf dem Boden liegen. Sie schrie auf und sagte, jene Menschen, die dir das angetan haben, sind wahrlich Frevler. Ich bin mir sicher, dass Allah sie dafür zu Rechtschaffen ziehen wird. Danach fragte Hazrat Abu Bakr nach dem Gesundheitszustand des heiligen Propheten. Jamil antwortete, dass auch seine Mutter zuhört, worauf Hazrat Abu Bakr ihr versicherte, dass seine Mutter ihr Geheimnis nicht öffentlich machen wird. Daraufhin sagt Jamil, anha, dass es dem heiligen Propheten gut geht. Hazrat Abu Bakr fragte, wo sich der heilige Prophet zurzeit befindet, woraufhin Jamil antwortete, dass er sich im Dar al-Arqam befindet. Nun schauen Sie sich die Liebe von Hazrat Abu Bakr zum heiligen Propheten an. Als Hazrat Abu Bakr dies hörte, sagte er, bei Gott, ich werde weder etwas essen noch etwas trinken, solange ich nicht beim Propheten bin. Die Mutter von Hazrat Abu Bakr berichtet, dass wir Hazrat Abu Bakr für einige Zeit aufhalten konnten und als das Ein- und Ausgehen der Menschen etwas abnahm, brachten wir ihn raus und er stützte sich bei mir ab, bis wir zum Propheten ankamen. Also Abu Bakr fing an, hemmungslos zu weinen und der heilige Prophet beugte sich zu ihm, um ihn zu küssen. Als der heilige Prophet den Zustand von Abu Bakr sah, beugte er sich vor und auch die Muslime gingen zu ihm. Dann sagte Abu Bakr, O Prophet Gottes, meine Eltern seien für sie aufgeopfert. Ich habe keine Schmerzen, außer jene, die die Leute mir auf meinem Gesicht zubereitet haben. Meine Mutter kümmert sich gut um ihren Sohn. Das Gespräch ging etwas weiter, dann sagte er, es kann sein, dass Allah meine Mutter durch sie vom Feuer errettet. Das heißt, dass sie glauben an den Islam. Daraufhin betete der heilige Prophet für die Mutter und erklärte ihr den Islam, wonach die Mutter den Islam annahm. So hat die Mutter schon zur Anfangszeit den Islam angenommen. Über die Geburt von Abu Bakr heißt es in einem authentischen Buch über die Gefährten des Propheten zusammen, dass Abu Bakr 2 Jahre und 6 Monate nach dem Jahr des Elefanten Amul Fil geboren ist. In Tarikh Tabri und Tabqat Kubra heißt es, dass Abu Bakr 3 Jahre nach dem Jahr des Elefanten geboren ist. Des Weiteren hatte Abu Bakr verschiedene Titel. 2 Titel sind besonders berühmt, und zwar Atiq und Siddiq. Der Grund für den Titel Atiq ist festgehalten, dass Hazrat Aisha berichtet, Hazrat Abu Bakr kam zum heiligen Propheten und der heilige Prophet sagte, du bist von Allah aus dem Feuer befreit. Ab diesem Tag erhielt er den Namen Atiq. Einige Geschichtsgelehrte sehen Atiq nicht als den Titel, sondern als den Namen von Hazrat Abu Bakr. Aber das ist nicht korrekt. Allama Jalaluddin Suyuti schreibt in seinem Buch Die Geschichte der Khalifen in Bezug auf Imam Nabwi, also Abu Bakr hieß Abdullah
Und diese Überlieferung ist bekannter und authentischer. Es wird auch behauptet, dass sein Name Atiq war, aber als richtig gilt das, worüber sich die meisten Gelehrten einig sind. Das Atiq war sein Titel und nicht sein Name. Der Grund für den Titel Atiq ist in Sirah ibn Hisham folgendermaßen beschrieben. Abu Bakr wurde aufgrund seines schönen Gesichts und wegen seiner Attraktivität Atiq genannt. In einer Fußnote von Sirah ibn Hisham wurden folgende Gründe für den Titel Atiq genannt. Atiq bedeutet jemand mit guten Charaktereigenschaften. Also Abu Bakr war von Beschuldigungen und Verleumdungen beschützt. Es heißt, dass Abu Bakr auch deshalb Atiq genannt wurde, weil kein Kind seiner Mutter überlebte. Sie schwur, ihr nächstes Kind Abdul Kaaba, also Mann der Kaaba, zu nennen und es für die Kaaba zu widmen. Weil Abu Bakr überlebte und erwachsen wurde, wurde er Atiq genannt, weil er dem Tod entkommen konnte. Es gibt noch weitere Gründe für den Titel Atiq. Laut einer Person wurde Abu Bakr Atiq genannt, weil es in seinen Vorfahren niemanden gab, der einer schlechten Tat beschuldigt werden könnte. Eine weitere Bedeutung von Atiq lautet antik oder alt. Also Abu Bakr wurde daher Atiq genannt, weil es von Anfang an gute Taten beging. Außerdem war er der Erste, der den Islam annahm und diese gute Tat für sich gewann. Der zweite Titel von Abu Bakr lautete Siddiq. Über dessen Grund schreibt Allama Jalaluddin Suyuti, weshalb dieser Name Siddiq, der Titel Siddiq für den ersten Kalifen Abu Bakr festgelegt wurde. Der Titel Siddiq wurde Abu Bakr in der vorislamischen Zeit verliehen, weil er stets die Wahrheit sagte. Er wurde auch Siddiq genannt, weil er die Botschaften des heiligen Propheten sofort bestätigte. Aisha berichtet, als der heilige Prophet eines Nachts zur Moschee Aqsa, also Beit al-Maqdis, gebracht wurde, damit ist die Begebenheit von Isra gemeint, diskutierten die Menschen am nächsten Morgen darüber. Manche von ihnen traten von ihrem Glauben zurück, die zuvor an den heiligen Propheten geglaubt hatten. Einige Götzendiener kamen zu Abu Bakr und fragten, haben Sie von Ihrem Freund erfahren? Er beansprucht, dass er nachts zu Beit al-Maqdis gereist sei. Abu Bakr fragte sie, hat er das wirklich gesagt? Die Menschen bejahten. Abu Bakr sagte, wenn er das gesagt hat, dann ist es sicherlich wahr. Die Leute fragten, bestätigen Sie das etwa, dass er in einer Nacht nach Beit al-Maqdis gereist ist und vor dem Morgengrauen zurück war? Sie fragten das, weil Beit al-Maqdis ungefähr 1300 Kilometer von Mekka entfernt liegt. Abu Bakr sagte, ja, ich bestätige es. Ich werde sogar das bestätigen, was noch unglaubwürdiger ist. Ich bestätige auch die Offenbarungen, die der heilige Prophet am Morgen und am Abend erhält. Aus diesem Grund erhielt Abu Bakr den Titel Siddiq. Abu Wahab, der freigelassene Sklave von Abu Huraira, berichtet, dass der heilige Prophet sagte, als ich in jener Nacht mitgenommen wurde, in der Begebenheit von Isra, sagte ich zum Erzengel Gabriel, sicherlich wird mir mein Volk nicht glauben. Jibrail, also Gabriel, antwortete, Hazrat Abu Bakr wird sie bestätigen und er ist Siddiq. Dies ist in Tabqatul Kubra erwähnt. Der Muslim sagte, gemäß der Überlieferung von Aisha kamen die Leute nach der Begebenheit von Isra zu Hazrat Abu Bakr und fragten ihn, wissen Sie denn, was Ihr Freund beansprucht? Er fragte, was sagt er? Sie antworteten, er sagt, er sei nachts nach Beit al-Maqdis gereist. Also Muslim sagt,
Wäre dies die Begebenheit von Miraj, also der Himmelfahrt des Propheten Sallam, auch zur selben Zeit passiert, hätten die Kuffar diese Begebenheit in größerem Maße kritisiert. Aber sie sagten bloß, dass der Heilige Prophet Sallam beansprucht, in einer Nacht nach Baitul Maqdis gereist zu sein. Als dann Hazrat Abu Bakr den Heiligen Propheten Sallam bestätigte, sagten die Menschen, werden sie etwa aus diesem vernunftwidrigen Anspruch akzeptieren? Hazrat Abu Bakr sagte, ich werde auch seine folgende Aussage akzeptieren, dass ihm morgens und abends vom Himmel Offenbarungen gemacht werden. Der verheißene Messias a.s. sagt, der Titel Siddiq, das heißt der Wahrhaftige, den der heilige Prophet Hazrat Abu Bakr gegeben hat, lässt darauf schließen, dass nur Allah weiß, welche Vorzüge Hazrat Abu Bakr alles besaß. Der heilige Prophet hat auch Folgendes gesagt, dass der Vorzug von Hazrat Abu Bakr auf jene Sache gründet, die in seinem Herzen ist. Wenn man genau schaut, erkennt man, dass tatsächlich das Sid, das heißt die Wahrhaftigkeit, die Hazrat Abu Bakr an dem Tag gelegt hat, beispielslos ist. Die Wahrheit ist, dass jene Person, die in ihrem Zeitalter die Vorzüge von Siddiq zu erreichen versucht, für sie ist es notwendig, dass sie sich so weit wie möglich bemüht, die Besonderheiten und Natur von Abu Bakr in sich zu schaffen. Dann soll sie, so viel es geht, beten. Solange dieser Mensch nicht den Schatten von Abu Bakr auf sich zieht und sich in seiner Farbe färbt, kann er die Vorzüge von Siddiq nicht erlangen. Es heißt, dass Abu Bakr neben Atiq und Siddiq auch weitere Titel besaß. Darunter zum Beispiel Khalifatur Rasulullah. Also Abu Bakr wurde auch Khalifatur Rasulullah genannt. In einer Überlieferung heißt es, dass ein Mann zu Abu Bakr sagte, O Khalif Gottes. Daraufhin sagte Abu Bakr, sag nicht Khalif Gottes, sondern Khalif des Propheten Gottes, Khalifatur Rasulullah. Das heißt, ich bin der Khalif des Heiligen Propheten und ich bin damit zufrieden. Der Exeget des Sayyid Bukhari, Allama Badruddin Aini, sagt, Historiker sind sich in dieser Sache einig, dass der Titel von Abu Bakr Khalif des Propheten Gottes war. Es ist offensichtlich, dass er diesen Titel nach dem Ableben des Heiligen Propheten als Khalif bekommen hatte. Daher können wir nicht sagen, dass dieser Titel aus den Lebzeiten des Heiligen Propheten stammt. Die Menschen haben ihn später so genannt oder er hat selbst diesen Titel für sich ausgesucht. Ein weiterer Titel war Awahun. Awahun bedeutet sehr milde und mitleidig. In dem Werk der Brate Kubra steht geschrieben, Hazrat Abu Bakr wurde wegen seiner milden und barmherzigen Natur Awahun genannt. Awahun Munibun, das bedeutet sehr milde, mitleidig und Gott zugewandt. In dem Werk Tabqatul Kubra heißt es, ich habe Hazrat Ali sagen gehört, er stand auf dem Pult und sagte, horcht auf, Hazrat Abu Bakr war sehr milde, sanftmütig und Gott zugewandert. Horcht auf, Allah hat Umar die moralische Eigenschaft des Wohlwollens gewährt, aufgrund dessen er es gut mit den Menschen meinte. Ein weiterer Titel ist Amir al-Shakirin, das bedeutet Häuptling der dankbaren Menschen. Abu Bakr wurde aufgrund dessen, dass er sich sehr oft bedankte, als Häuptling der dankbaren Menschen bezeichnet. In dem Werk Umdatul Qari steht, dass Abu Bakr wurde mit dem Titel Häuptling der dankbaren Menschen gerufen. Ein weiterer Titel war Sani Snain. Allah Ta'ala hat Abu Bakr mit dem Titel Sani Snain gerufen. Allah Ta'ala sagt im Koran, wenn ihr ihm nicht helfet, so wisset, dass Allah ihm auch damals half, als die Ungläubigen ihn zu entweichen zwangen, selbst Banda, weil sie da beide in der Höhle waren, und er sprach zu seinem Begleiter, traue nicht, denn Allah ist mit uns. Also übersetzt den Vers, in dem es heißt,
dass wenn ihr ihm nicht helfet, so wisset, dass Allah ihm auch damals half, als die Ungläubigen ihn zu entweichen zwangen, wie sie da beide in der Höhle waren, und er sprach zu seinem Begleiter: Traue nicht, denn Allah ist mit uns. Der verheißene Messias sagt: Allah hat während der leidvollen Zeit und der schweren Umständen seines Propheten zusammen durch ihn, also Abu Bakr, Zufriedenheit gegeben. Und er hat ihm mit den Namen As-Siddiq und der Nähe des Nabi Saklan ausgezeichnet. Ebenso hat Allah ihn mit dem ehrenhaften Freundschaftstitel Sani Isnan versehen und zu einem seiner besonderen Menschen gemacht. Hast du Kenntnis von solch einer Person, die mit dem Namen Sani Isnan betitelt, als engster Freund des Propheten beider Welten bezeichnet wurde und Teil solch einer Gunst ist, dass gesagt wurde: Trauere nicht, denn Allah ist mit uns. Und der als einer von zwei, denen Hilfe zuteil wurde, bestimmt wurde. Hast du Kenntnis von solch einer Person, die auf dieser Weise im Koran gepriesen wurde und durch dessen verborgene Zustände Mengen an Zweifel ausgeräumt wurden und über die durch authentische Schriften und nicht nur durch bloße Vermutungen bewiesen ist, dass sie zu den anerkannten Gottesnahen zählt? Bei Gott, solch eine deutliche Erwähnung, die durch Untersuchung bestätigt ist Hazrat Abu Bakr Siddiq eigen. Ich habe in den Schriften des Herrn des antiken Hauses über niemanden sowas gesehen. Wenn du im Zweifel über diese meine Aussage bist, oder wenn du glaubst, dass ich mich von der Wahrheit distanziert habe, dann zeige ein Beispiel aus dem Heiligen Koran und zeige uns, dass der Heilige Koran über eine andere Person so deutlich gesprochen hat, wenn du der Wahrhaften einer bist. Dies hat der verheißene Messias in seinem Werk Sirul Khilafa erwähnt. Ein weiterer Titel lautet Sahib Rasul, was bedeutet der Gefährte des Propheten. Also Abu Bakr berichtet, dass er zu einer Gruppe sagte: Wer von euch wird die Surah Tauba rezitieren? Eine Person sagte: Ich werde sie rezitieren. Dann, als er zum Vers kam und er sprach zu seinem Begleiter: Traue nicht. So dann begann Abu Bakr zu weinen und sagte: Bei Allah, ich war der Begleiter des heiligen Propheten. Dann heißt ein Titel Adam Sani. Dies ist der Titel von Abu Bakr, den der verheißene Messias ihm gegeben hat. Er hat Abu Bakr als Adam Sani bezeichnet. So schreibt der verheißene Messias in einer seiner Schriften: Abu Bakr, der das Adam Sani, also der zweite Adam des Islam ist, und genauso Hazrat Umar Faruq und Hazrat Usman. Wenn sie nicht aufrecht im Glauben gewesen wären, so wäre es heute für uns schwierig, auch nur einen Vers des Heiligen Koran als von Allah herabgesandt zu bezeichnen. Der verheißene Messias schreibt in Sirul Khilafa: Bei Gott, er war für den Islam der Adam Sani und die erste Manifestation des Lichts des Besten der Menschen, Muhammad. Danach lautet ein Titel Khalilur Rasul. In den Biografiebüchern wurde von Abu Bakr auch der Titel Khalil Rasul erwähnt. Die Grundlage davon bildet eine Überlieferung aus den Hadithbüchern, dass der Heilige Prophet gesagt hat: Wenn ich jemanden zum Freund ernennen würde, so würde ich Abu Bakr wählen. So heißt es in Sahih Bukhari von Ibn Abbas überliefert, dass der Heilige Prophet während seiner letzten Tage gesagt hat: Wenn ich von den Leuten jemanden zum Freund ernennen würde, so würde ich gewiss Abu Bakr wählen. Doch die Freundschaft zum Islam überwiegt alles, schließt alle Fenster dieser Moschee außer das von Abu Bakr. Unser Research Cell hat sich hier gefragt, was auch berechtigt ist. Aus dieser Überlieferung geht nur das hervor, dass wenn der Heilige Prophet jemanden zum Freund ernennen würde, so würde er Abu Bakr wählen. Doch er tat es nicht. Dieses Anliegen hat der verheißene Messias selbst an einer Stelle erklärt. So sagt der verheißene Messias: Die Erläuterung der Aussage des heiligen Propheten, dass wenn ich in der Welt jemanden zum Freund ernennen würde, so würde ich Abu Bakr wählen, lautet: Dieser Satz ist selbst erläuterungsbedürftig. Schreibt der verheißene Messias.
Er sallam, hielt doch Hazrat Abu Bakr als Freund. Was bedeutet dies denn? Die Sache ist die, dass Khullat und Freundschaft derartig ist, dass sie jede Faser des Menschen durchdringt. Dies gebührt jedoch nur Allah und ist nur für ihn bestimmt. Mit anderen bestehe nur eine Brüderlichkeit. Khullat bedeutet eben dies, dass es durchdringt. Sprich, es ist eine sehr hohe Erkennung von Khullat, es ist ein hoher Rang, so wie die Liebe zu Yusuf in das Herz von Sulecha durchdrängt wurde. Genau das ist die Bedeutung der Sätze des Heiligen Propheten zusammen, dass keiner in der Liebe Gottes gleichgestellt ist. Wenn ich auf Erden einen Feind hätte, so wäre es Abu Bakr. Wenn ich auf Erden einen Freund hätte, so wäre es Abu Bakr. Allah hat einen Rang, den kein anderer besitzen kann. Wenn es eine irdische Freundschaft gibt, dann mit Abu Bakr. Das heißt, dass es zwar eine Freundschaft war, diese aber im Vergleich zur Freundschaft Allahs nicht als solche bezeichnet werden durfte. Für Propheten und ganz besonders für den heiligen Propheten war es unmöglich, auf Erden eine Freundschaft mit Menschen zu pflegen, die der Freundschaft Allahs gleichkommt. Wenn etwas auf dieser Welt möglich war, so sagt er selbst, hätte Abu Bakr das größte Recht auf diesen Rang. Was war seine Kuniyat? Also Abu Bakrs Kuniyat war Abu Bakr. Dafür werden mehrere Gründe genannt. Laut einigen bedeutet Bakr junges Kamel. Da er den Umgang mit Kamelen besonders gut beherrschte, fingen die Leute an, ihn Abu Bakr zu nennen. Eine Bedeutung von Bakara ist, sich zu beeilen oder den Anfang zu machen. Einige sind der Meinung, dass er dieses Kunia bekam, da er als erstes den Islam annahm. Er nahm vor allen anderen den Islam an. Allama Zimashri schreibt, dass er aufgrund seiner herausragenden Tugenden und Eigenschaften Abu Bakr genannt wurde. Hazrat Aisha r.a. berichtet über das Aussehen von Hazrat Abu Bakr, dass sie sagt, dass sie einen arabischen Mann laufen sah, als sie sich in ihr Sänfte aufgehalten hat. Sie sagte, ich habe keinen Menschen gesehen, der Hazrat Abu Bakr ähnlicher ist als dieser. Der Überlieferer berichtet, dass wir daraufhin Hazrat Aisha darum baten, das Aussehen von Hazrat Abu Bakr zu beschreiben. Sie sagte, Hazrat Abu Bakr war ein Mann mit heller Haut, von dünner und schmaler Statur. Auf seinen Wangen war kaum Fleisch zu sehen. Sein Rücken war etwas gekrümmt, sodass sein Hosenbund sich kaum daran festigen ließ und herunterrutschte. Sein Gesicht hatte wenig Fleisch. Seine Augen waren nach innen gewölbt und seine Stirn war hoch. In Sahih Bukhari überliefert Hazrat Abdullah bin Umar, dass der Heilige Prophet sagte, jener, der wegen Hochmut seine Kleidung auf dem Boden streifen lässt, wird am jüngsten Tag von Allah keines Blickes gewürdigt. Hazrat Abu Bakr sagte, dass ein Teil seiner Kleidung immer locker sitzt. Das heißt, ein Teil ist locker und rutscht hinunter, außer ich kümmere mich besonders darum. Der heilige Prophet sagte zu ihm, du machst so etwas nicht wegen Hochmut, daher ist es erlaubt und es macht nichts. Abu Bakr färbte seinen Bart mit Henna und Khatam. Khatam ist eine Pflanze, die auf hohen Bergen wächst und zusammen mit einem Haarfärbemittel aufgetragen wird. Dadurch wurden die Haare schwarz gefärbt. Über die Beschäftigung und seinen Rang in den Quraysh vor dem Islam wird in Tarikh Tabri berichtet, dass Hazrat Abu Bakr von seinem Volk angesehen und geliebt wurde. Er war eine sanftmütige Person und kannte die guten und schlechten Eigenschaften der Quraysh. Er betrieb Handel und war ein Mensch voller guten Eigenschaften und Taten. Seine Volksleute kamen wegen unterschiedlichen Gründen zu ihm und liebten ihn. Das heißt, aufgrund seines Wissens, seiner Erfahrung und seiner guten Gesellschaft kamen Menschen zu ihm.
Mohammed Hussein Heckel schreibt, dass der ganze Stamm Quraysh Handel betrieb und jede Person damit beschäftigt war. Hat Abu Bakr betrieb auch Handel mit Stoff, das er ungewöhnlich erfolgreich betrieb, sodass er schnell zu den besten Händlern in Mekka zählte. Sein Erfolg im Handel geht auf seinen guten Instinkt und seine guten Charaktereigenschaften zurück. Zum Zeitpunkt der Berufung des heiligen Prinzessin betrug sein Kapital 40.000 Dirham. Er befreite damit Sklaven und half den Muslimen, sodass zum Zeitpunkt der Hijra nur noch 5.000 Dirham übrig waren von seinem Besitz. Es gibt einige Begebenheiten vor der Zeit des Islam. Aufgrund seines Vermögens und seines Charakters besaß Hazrat Abu Bakr einen besonders hohen Rang in den Quraysh. Er zählte zu den Oberhäuptern der Quraysh und er war der Mittelpunkt ihrer Ratssitzungen. Er zählte zu den reinsten und frommsten Personen. Er war eine geehrte Person, spendabel und ein Anführer dieser Menschen. Er war eine geehrte Person und es gab sehr viel aus und war in seinem Volk von jedem geliebt und geehrt. Er pflegte immer eine gute Gesellschaft. Er war ein großer Gelehrter der Traumdeutung. Ibn Sirin sagt, nach dem heiligen Propheten war Hazrat Abu Bakr der größte Traumdeuter dieser Umma. Und von euch allen kannte er den Stammbaum der Araber am besten. Jubair bin Mut'im, welcher in diesem Wissen um den Stammbaum gut bewandert war, sagte, ich habe das Wissen um den Stammbaum von Hazrat Abu Bakr gelernt. Vor allem den Stammbaum der Quraysh, weil Hazrat Abu Bakr vom Stamme der Quraysh war. Und die guten Tugenden, welche in seinem Stammbaum waren, so besaß er das meiste Wissen darüber. Er erwähnte nicht die schlechten Taten dieser Menschen. Also Abu Bakr erwähnte nie die üblen Dinge. Deshalb wurde er von ihnen sehr geschätzt als Hazrat Aqil bin Abu Talib. Hazrat Aqil war nach Hazrat Abu Bakr jener, der den Stammbaum der Vorfahren der Quraysh und ihre Tugenden und schlechten Taten am besten kannte. Aber Hazrat Aqil wurde von den Quraysh nicht gemocht, weil er auch die schlechten Taten der Quraysh aufzählte. Hazrat Aqil saß in der Prophetenmoschee bei Hazrat Abu Bakr, um die Stammbäume der Araber zu erlernen. Die Bewohner Mekkas zufolge war Hazrat Abu Bakr einer ihrer besten Leute. Wann immer sie ein Problem hatten, so fragten sie ihn um Hilfe. Oder sie hatten eine Stellung inne und es wurde eine Aufgabe ihnen zugewiesen. Die Aufgabe der Banu Abd Manaf war es, für die Pilger das Wasser bereitzustellen und ihnen notwendigen Mittel zur Verfügung zu stellen. Den Banu Abduddar wurde bei einem Krieg die Verantwortung vom Tragen der Fahne auferlegt, das Bewachen der Tore der Kaaba und die Bereitstellung der Dar al-Nadwa. Die Ausrüstung der Heere war die Verantwortung des Stammes Banu Makhzum von Hazrat Khalid bin Walid. Blutgeld und Lösegeld einnehmen war die Aufgabe von Taym bin Murad, den Stamm von Hazrat Abu Bakr. Als Hazrat Abu Bakr erwachsen wurde, so wurde dieser Dienst ihm übertragen. Wenn Hazrat Abu Bakr das Lösegeld einer Sache festlegte, so bestätigten die Quraysh dieses Lösegeld und ertrugen es. Wenn aber außer ihm einer Lösegeld festlegte, so ließen die Quraysh von ihm ab und bestätigten dies auch nicht. Im Hilful Fusul war auch Hazrat Abu Bakr beteiligt, welche eine besondere Abmachung für bedürftige Menschen war. Für die Hilfe der Unterdrückten. In der alten Zeit kam in den Herzen einiger guter arabischer Führer der Gedanke, dass zusammen ein Bündnis geschlossen werden soll, dass sie immer denjenigen helfen, der im Recht ist und versuchen werden, sein Recht zu erlangen. Ferner werden sie den Tyrannen vor der Tyrannerei abhalten. Weil man im Arabischen zum Recht auch Fazl sagt, dessen Plural Fusul ist, wurde deshalb dieses Bündnis als Hilful Fusul festgehalten. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, da diejenigen, die diesen Vorschlag in die Wege leiteten, übermäßig Fazl als Namen hatten, wurde dieses Bündnis auch Hilful Fusul genannt.
Nach der Schlacht von Fujar und wahrscheinlich auch von diesem Krieg betroffen, ist im Herzen von Onkel des heiligen Propheten Zubair bin Abdul Muttalib dieser Gedanke entstanden, dass dieses Bündnis erneut aufgefrischt werden soll. So haben sie sich auf seine Bitte hin die Vertreter einiger Stämme im Haus von Abdullah bin Judan versammelt, wo eine von Abdullah bin Judan sie eingeladen hatte. Dann haben alle zugestimmt und gemeinsam sich geschworen, dass sie stets das Unrecht aufhalten werden und den Unterdrückten helfen werden. Unter jenen, die an diesem Versprechen teilnahmen, waren die Banu Hashim, Banu Muttalib, Banu Asad, Banu Zuhra und Banu Taim anwesend. Auch der heilige Prophet zusammen war bei diesem Treffen anwesend und an diesem Bündnis auch beteiligt. Einmal sagte er in der Zeit als Prophet: Ich war im Haus des Abdullah bin Judan bei solch einem Schwur beteiligt. Und wenn auch heute in der Ära des Islam mich einer dazu rufen würde, so würde ich dem Folge leisten. Ein Autor schreibt die Teilnahme von Abu Bakr an der Hilful Fusul erwähnend, dass auch der heilige Prophet an dieser Versammlung teilnahm. Und mit ihm auch Hazrat Abu Bakr. Vor dem Prophetentum wurde die Situation seiner Beziehung und Freundschaft zum heiligen Propheten zusammen so geschildert. Ibn Ishaq und neben ihm erklärt noch einige weitere Leute, dass Hazrat Abu Bakr vor dem Prophetentum ein Freund des heiligen Propheten war. Er war mit den heiligen Propheten zusammen befreundet. Die Ehrlichkeit und Vertrauenswürdigkeit und die reine Natur und ausgezeichnete Moral des heiligen Propheten waren ihm genauestens bekannt. In einer weiteren Erzählung wird berichtet, dass Hazrat Abu Bakr auch in der vorislamischen Zeit der Freund des Propheten war. Im Buch Siratus Sahaba steht geschrieben, dass Hazrat Abu Bakr seit der Kindheit eine besondere Liebe und Zuneigung dem heiligen Propheten gegenüber verspürte und er zum Freundeskreis des heiligen Propheten zählte. Oft bekam er auch auf Handelsreisen die Ehre, ihn zu begleiten. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat den Freundeskreis des heiligen Propheten vor dem Prophetentum erwähnend geschrieben, dass der Kreis der freundschaftlichen Beziehungen des heiligen Propheten vor dem Prophetentum sehr begrenzt war. Tatsächlich gefiel seiner Persönlichkeit von Anfang an das Alleinsein. Und er hat in keinem seiner Lebensabschnitte viele Treffen in der gewöhnlichen Gesellschaft von Mekka gehabt. Jedoch gab es auch manche Menschen, mit denen er freundschaftliche Beziehungen pflegte. Der beliebteste unter ihnen war Hazrat Abu Bakr, also Abdullah bin Abi Quhafa, der aus einer wohlhabenden Familie aus Quraysh stammte und aufgrund seiner Anständigkeit und Fähigkeiten in dem Volk mit Respekt angesehen wurde. An zweiter Stelle war Hakim bin Hizam, der Neffe von Hazrat Khadija. Er war ein äußerst sanftmütiger Mensch. Anfangs hatte er den Islam nicht angenommen, doch auch in diesem Zustand hegte er für den heiligen Propheten zusammen viel Liebe und Loyalität. Letztendlich zog ihn die inhärente Gutartigkeit zum Islam. Dann hatte der heilige Prophet zusammen auch Kontakt zu Zaid bin Amr. Dieser Herr war ein naher Verwandter von Hazrat Umar und einer von denen, die zu Zeiten der Jahiliya bereits von Mehrgötterei abgelassen hatten und sich selbst zu der abrahamitischen Religion bekannten. Allerdings verstarb er bereits vor der Zeit des Islam. Jedenfalls war Abu Bakr auf Platz 1 unter den Beziehungen des heiligen Propheten zusammen. Schon seit der vorislamischen Zeit verachtete Hazrat Abu Bakr den Polytheismus und hielt sich davon fern. Hazrat Abu Bakr beging auch in vorislamischer Zeit nie Götzendienst und warf sich auch nie einem Götzen nieder. Im Sirat Halbiya steht geschrieben: Gewiss, Hazrat Abu Bakr habe sich nie einem Götzen niedergeworfen. Der Gelehrte Ibn al-Jawzi zählte Hazrat Abu Bakr zu den Leuten, die schon zur vorislamischen Zeit Götzenanbetung ablehnten. Das heißt, er war nie zu den Götzen gegangen. In der vorislamischen Zeit verachtete er Alkohol. Hazrat Aisha berichtet, dass Abu Bakr in der vorislamischen Zeit sich selbst Alkohol verboten hatte. Er trank weder während der Jahiliya noch im Islam Alkohol. In einer Überlieferung über die Gefährten des heiligen Propheten heißt es, dass in einer Versammlung Hazrat Abu Bakr gefragt wurde, ob er in der vorislamischen Zeit jemals Alkohol getrunken hatte. Hierauf sagte Abu Bakr: Ich suche Zuflucht bei Allah. Er wurde gefragt, was der Grund dafür sei, und antwortete, dass er seine Ehre und seine Reinheit schützte. Denn derjenige, der Alkohol trinkt, verliert seinen Respekt und seine Reinheit. Der Überliefernde sagt,
Als diese Angelegenheit den heiligen Propheten erreichte, sagte er, Abu Bakr hat die Wahrheit gesprochen. Er sagte dies zweimal. Über das Akzeptieren des Islam durch Hazrat Abu Bakr findet man an unterschiedlichen Stellen Überlieferungen. Manche sind detailliert, andere wiederum kurz. Jedenfalls werde ich einige wiedergeben. Hat Aisha berichtet, seitdem ich denken kann, waren meine Eltern bei dieser Religion, dem Islam. Und es verging kein Tag, an dem der heilige Prophet zusammen nicht morgens und abends zu beiden Zeiten zu uns gekommen ist. Über die Akzeptanz oder das Akzeptieren des Islams durch Abu Bakr werden verschiedene Überlieferungen genannt. In Sharai Zarkhani wird das Ereignis des Akzeptierens wie folgt beschrieben. Eines Tages befand sich Abu Bakr im Haus von Hakim ibn Hizam. In dieser Zeit kam sein Dienstmädchen und sagte, deine Tante, väterlicherseits Khadija, sagt, dass ihr Ehemann wie Moses als Prophet gesandt wurde. Daraufhin ging Abu Bakr dort still raus, bis er beim heiligen Propheten ankam und den Islam annahm. In der Shara al-Rus Suluf des Sirt ibn Hisham wird ein Traum von Abu Bakr und das Ereignis seines Akzeptierens des Islam so dargestellt, dass Abu Bakr vor dem Prophetentum des heiligen Propheten einen Traum hatte. Er sah, dass der Mond in Mekka hinabgestiegen war. Dann sah er, dass er zersplitterte und sich an allen Orten und in allen Häusern Mekkas verteilte. Seine einzelnen Teile drangen in jedes Haus ein und dann war es, als sei der Mond in seinem Schoß zusammengebracht worden. Abu Bakr erwähnte diesen Traum gegenüber einigen Gelehrten der Schriftbesitzer und sie gaben ihm diese Interpretation, dass jener Prophet, auf den gewartet wird, dass seine Zeit gekommen ist und er diesem Propheten gehorsam sein würde. Und deshalb würde er unter den Leuten der Gehorsamste sein. Als dann der heilige Prophet die Einladung zum Islam Abu Bakr gab, zögerte er nicht. In Safilul Huda ist über das Annehmen des Islams von Abu Bakr folgende Begebenheit erwähnt. Iqab berichtet, dass der Grund für die Annahme des Islams von Abu Bakr eine Offenbarung, die vom Himmel herabgesandt wurde, gewesen ist. Dessen detaillierte Ausführung ist die, dass Abu Bakr am Abend mit dem Zweck seines Besuches unterwegs war. Dort sah er einen Traum, den er von Bahira Rahab erwähnte, woraufhin Bahira ihn fragt, woher sind Sie? Also Abu Bakr antwortete, aus Mekka. Er fragte, aus welchem Stamm Mekkas? Er sagte, von den Quraysh. Daraufhin fragte er, was machen Sie? Er antwortete, ich bin ein Händler. Bahira sagte, Allah der Allmächtige hat ihren Traum als wahrhaftig gezeigt. Aus ihrem Volk wird ein Prophet herabgesandt. Du wirst ein Minister dieses Propheten sein und nach seinem Tod wirst du sein Khalif sein. Also Abu Bakr hielt dies verborgen, bis der heilige Prophet als Gesandter auftrat. Abu Bakr sagt, O Muhammad, wie ist die Beweisanlage des Anspruchs, den Sie erheben? In den anderen Begebenheiten wurde kein Beweis von ihm verlangt, doch in dieser Begebenheit ist dies so ausgeführt. Der heilige Prophet sagte, den Traum, den du am Abend sahst, ist der Beweis. Daraufhin umarmte Abu Bakr den heiligen Prophet und gab ihm einen Kuss zwischen den Augen und sagte, ich bezeuge, dass Sie der Prophet Allahs sind. In dieser Begebenheit von Abu Bakr ist der Traum von ihm thematisiert, doch dessen Erläuterung, was Abu Bakr im Traum genau sah, ist hier nicht genannt. Im Buch Sirat al-Halbiya finden wir, dass dieser Traum eine Andeutung des Traums ist, in dem Abu Bakr sah, dass der Mond in Einzelstücke auseinandergefallen ist, welche bereits erwähnt wurden. Abu Bakr hat diesen Traum hier vor Bahira Rahab erwähnt. Weitere Geschichtsschreiber haben diese Begebenheit ebenso aufgeschrieben. Diese werden inshallah künftig erwähnt. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر